Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday, Lieber Noah Happy Birthday to you Alles gut zum Geburtstag Ich bin ein Geburtstag, für den herzen Geburtstag Wir sitzen hier im 4. Palermo Das ist ein bisschen ein raus Ás Papier Jetzt sind so viele Hofnäuser und so viel Verkehr Und jetzt habe ich gerade auch mit dem Armeckchen Ich habe meinen Geburtstag am 4. März aufgeräumt Und jetzt mache ich Pause, jetzt ist es Mitte Es ist aus halben 5 Jahren Da ist mein Vieh ein bisschen anders zu Mittag, ein bisschen Angst zum Morgen. Und ich führe mir schnell, da gibt es ein paar verschiedene Quartiere. Da gibt es ein paar verschiedene Sachen. Ich wünsche dir heute ein ganz schönes Geburtstagsfest. Ich wünsche mir wieder mal mehr Quartiere. Gell? Und ich freue mich von dir zu hören, wenn du bald herkommst. Es hat auch viel mehr Farbe. In der Strasse zuerst häusert die Farbe. Hier wird jetzt ein bisschen läutert. Zuerst ist es nur so langweilig und hat keine Autos. Sondern in einer ganz großen Strasse. Hier vorne. Im dritten Haus, in einem großen Baum. Dürfen wir jetzt gleich herrschuggeln. Wir werden in den nächsten zwei Wochen. Und nach diesen zwei Wochen, gehen wir nachher auf drei. Und dann anfangen wir überall. Hörst du mich da? Hörst du dich da? I do, I do, I do. Ich muss das mal spielen. Ich muss das machen. Aber es geht auch ganz ruhig. Mit dem ländlichen Lernen der Strasse. Es gibt ganz viel Perks hier. Ganz große Perks. Richtig lang können rennen. Gelb. Und äh, es ist schon hochgegangen. Es ist ganz schön. Weißt du, wo es auch kommt?